Hey Freunde, was geht ab und herzlich willkommen bei einem neuen Video von mir. In diesem Video werden wir versuchen, die Küche weitestgehend reinzuprügeln. Dementsprechend wird es ein mega Küchen-Vlog, glaube ich, und der wird auch ganz schön lange umfangreich. Ich war gerade noch das letzte Material kaufen, dass wir in diesem Video wirklich richtig vorwärts arbeiten können. Und jetzt würde ich sagen, hauen wir erstmal das Intro rein und danach alles weitere. Okidoki Freunde, wie ihr gesehen habt, war ich jetzt eben noch Material besorgen und in diesem Video habe ich ja gesagt, soll echt viel passieren. Mein Ziel ist es in diesem Video, um das Ganze nicht in die Länge zu ziehen von diesem gesamten Ausbau, Playlist und so weiter, dass wir in diesem Video die anderen zwei Platten, also diese Zwischenbretter noch reinbauen, die Frontplatte bauen, die ganzen Scharniere anbauen, die ganzen Klappen und Fächer und so ein Zeug dran bauen. Und genau, das wäre das Ziel für dieses Video. Dann würde nämlich nur noch fehlen, hier dieses Außenbrett und oben die Küchenplatte. Die Küchenplatte bauen wir auch noch ein bisschen um und ändern sie auch noch ein bisschen ab. Das heißt, das wird dann auch noch so ein bisschen kleines gebastelt. Es gibt auch noch mal ein extra Video mit dieser Außenbrett und dieser Brett oben. Aber in diesem Video haben wir dann zumindest mal wirklich richtig viel zu tun. Und wenn das dann soweit ist, dann ist im Prinzip die Küche soweit auch drin. Genau. Das heißt, ich würde sagen, wir verlieren hier gar nicht so viel Zeit. Ich mache das ganze Zeug überall auf, hole die Bretter raus und so weiter und wir fangen jetzt einfach mal an, die ersten zwei Bretter zu sägen. Was ich euch mal noch ganz kurz vorstellen wollte, ich habe mir ein neues Werkzeug besorgt, jetzt nichts mega spektakuläres, aber was das Arbeiten ziemlich erleichtert, so ein Winkelmesser. Und das ist ganz cool. Hier zum Beispiel passt jetzt der Ausschnitt auch nicht so 100%, den ich gemacht habe, der muss so ein Stückchen verschoben werden. Das heißt, das Coole ist, ihr nehmt einfach diesen Winkelmesser, schiebt ihn bis hier hin, passt euren Winkel einfach genau so an, wie er halt sein muss, fixiert das Ganze, schiebt es um einen halben Zentimeter oder einen halben Millimeter, wie viel halt rum ihr braucht, schiebt ihr das einfach nach vorne hin und könnt euch das dann einfach übertragen. Das ist halt ziemlich cool. Das ist nur ein möglicher Einsatzzweck davon. Das Coole ist, wieso ich es mir eigentlich überwiegend gekauft habe, ist, um halt Winkel zu messen. Jetzt gerade bei der Küche müssen wir ständig irgendwelche Gärungen sägen und irgendwelche Winkel messen und so ein Zeug, und das halt anderweitig zu machen, das auszurechnen, ist immer super nervig und braucht richtig viel Zeit. Deswegen habe ich mir dieses Viech hier gekauft. Das Coole ist, ihr könnt dann halt einfach das Ding anlegen, Winkel messen, dann zeigt euch das hier vorne an, wie viel Grad ihr braucht, und das könnt ihr auf eure Säge übertragen und könnt das dann halt durchsägen. Macht das ganze Arbeiten halt einfach viel, viel leichter. Genau, vielleicht hilft es dem einen oder anderen von euch weiter und ihr möchtet das auch haben. Ich gucke mal, ob ich es irgendwo im Internet finde, weil ich habe es hier lokal gekauft, und verlinke euch das an.
Okidoki, wie ihr gerade gesehen habt, habe ich hier mit der Oberfräse mal wieder gearbeitet. Warum, erkläre ich euch jetzt ganz kurz. Und zwar hier in der Tür, wir machen ja gerade das Stellbrett für hier hinten. Und in der Tür hier drinne ist so eine Platte aufgenietet und die muss man halt logischerweise aussparen. Ich hole mal ganz kurz das Brett und dann zeige ich euch das. So, wenn man das jetzt hier reinbaut, so wie es hingehört, dann seht ihr, hier ist das jetzt ausgespart. Im nächsten Schritt müssen wir das Brett jetzt auf Gärung sägen und Filz drauf und Armaflex drauf und unten noch so eine Leiste rein und dann können wir es gemeinsam reinschrauben. Also prinzipiell geht es ja eigentlich ganz gut voran. Also, weiter geht's. So, was haben wir gesagt? 25, 20, 22, 25. Okay, Freunde, jetzt ist endlich das Brett fertig geworden. Das war schon durchaus richtig viel Arbeit. Das hat uns jetzt gekostet von, ich glaube um 12:30 oder sowas haben wir heute angefangen zu arbeiten an dem Brett hier. Und jetzt haben wir 17 Uhr, also es hat schon richtig lange gedauert. Aber ich würde behaupten, das ist richtig cool geworden. Wir haben jetzt hier hinten diese Ausfräsung gemacht mit der Oberfräse. Wir haben Armaflex draufgeklebt, dass es isoliert ist gegen diese Metallwand. Wir haben hier Filz draufgeklebt, dass innen dieses Innenfach komplett gefilzt ist. Das Brett, was jetzt auf die andere Seite kommt und dieses Einlagebrett werden dann auch komplett befilzt. Das heißt, alle Fächer, die wir dann so in der Küche halt drin haben, sind dann soweit eigentlich erstmal befilzt. Sieht zum einen cooler aus, finde ich. Und schützt natürlich auch die Sachen, die drin sind. Wenn die rumfliegen und so weiter, dann schabt sich auch das Holz nicht auf und so. Das ist einfach meine Intention, warum ich diesen Filz eigentlich verwende und fast überall draufklebe. Der Filz ist nicht günstig. Viele von euch haben mal gefragt, welchen Filz ich verwende. Ich verwende den Filz von Adam Hall. Der kommt normalerweise aus dem Casebau und ist in diesen ganzen Veranstaltungscases drin. Und ich kann euch aus eigener Erfahrung sagen, dieser Filz hält echt viel aus. Also ich komme aus der Veranstaltungsbranche und ja, auch die Sachen da drin in diesen Cases werden schon teilweise echt gut misshandelt und werden schon echt gut durch irgendwelche Trucks durchgeprügelt. Und dieser Filz hält echt lange Jahre und echt viel. Dementsprechend ist da eigentlich die Qualität wirklich gegeben und das rechtfertigt auch eigentlich diesen hohen Preis. Und jetzt können wir es mal gemeinsam reinschrauben. Dann haben wir heute wieder ein ganzes Brett geschaffen. Das war jetzt schon, ja, okay. Lassen wir es gut sein. Wir schrauben das jetzt einfach mal da rein. Und irgendwie sieht es aus, als ob die Seite von unserer Heckstoßstange ganz schön mal runterhängen würde. Oder so. Schaue ich mir gleich mal an. Bauen wir das Brett da rein. So. Dieses Brett muss jetzt hier an diese Wand. Hier unten haben wir diese Leiste drauf gemacht, damit es hier ansteht. Und hier oben habe ich einfach solche Schrauben in die C-Schiene reingemacht. Ganz easy. Dann könnt ihr das im Prinzip einfach mit rausstülpen. So und so.
Und dann müssen hier drauf eine Mutter, eine Unterlegscheibe und eine Mutter. Auf der zweiten Seite. Die Schrauben sind aktuell noch ein bisschen zu lang, aber die werde ich dann nachher noch mit einer Metallsäge einfach runterkürzen, weil dann habe ich nämlich genau die perfekte Länge, wo ich brauche, und dann das ist einfach deutlich einfacher. Okay, jetzt muss ich mal das Ding ausrichten. Und dann sitzt dieses Brett im Prinzip ziemlich bombenfest drin. Hier unten kommt jetzt noch einmal eine Schraube rein mit dem Nickel, dass es hält, und dann das ist alles im Prinzip safe. Jetzt schrauben wir es da rein. Also fahren wir das mal hin, und ich würde sagen, vom Winkel her passt das ziemlich gut. Nummer 2. Dass das Ganze jetzt nicht so doof aussieht, seht ihr, habe ich hier auf der einen Seite schon mal so eine schwarze Kunststoffkappe drüber gemacht, und auf der anderen Seite seht ihr, wie es ohne Kunststoffkappe aussieht. Sieht halt einfach nicht so cool aus, und deswegen klopfen wir jetzt hier drüber oder schmeißen sie weg oder so ähnlich. So, okay. Und schon sieht das Ganze einfach ordentlich aus, wie wenn es von irgendeinem, ich möchte jetzt nicht sagen Fachmann gemacht wurde, weil selber würde ich mich nicht als Fachmann bezeichnen, aber es sieht einfach schöner aus. Und somit könnt ihr sehen, hinter mir ist schon die Sonne ziemlich wieder am runterkommen. Wir packen jetzt hier zusammen für heute, was ist schon wieder ziemlich spät. Und dann würde ich sagen, sehen wir uns morgen, wenn wir weitermachen mit dem nächsten Stellbrett. Ich würde sagen, heute ist echt cool gewesen. Es hat funktioniert, das Brett ist drin. Mir gefällt es, das sieht echt gut aus. Es ist alles ordentlich, ohne Fehler und sowas über die Bühne gelaufen. Dementsprechend sehen wir uns morgen, wenn es weitergeht. Okay Freunde, neuer Tag, neues Glück. Heute geht es endlich weiter mit dem Ausbau. Es war jetzt ja zwischendrin Ostern, da konnte ich nichts machen. Das heißt, es geht jetzt mit dem nächsten Stellbrett weiter. Und falls ihr euch wundert, warum ich schon wieder eine fette Downjacke anhabe, das ist irgendwie heute schon wieder ganz schön kalt. Warum auch immer, aber ich hoffe, heute Mittag wird es wärmer. Also schmeißen wir die Kreissäge an und weiter geht's.
So Freunde, das Brett ist jetzt soweit fertig geworden. Wie man vielleicht ganz bisschen sieht, hier ist ein kleiner Schlitz drin. Wenn man nicht sieht, umso besser. Da habe ich im Prinzip noch Reste verarbeitet von dem Filz, weil da kommt dann nachher das Stellbrett drüber. Das heißt, es sieht kein Mensch, es ist geschützt, dass es sich nicht aufreiben kann oder so ein Zeug. Dementsprechend, habe ich ja schon mal gesagt, konnte ich diese Ressourcen wiederverwenden und muss im Prinzip das Zeug nicht wegschmeißen. Das Brett ist auf der einen Seite lasiert worden, auf der anderen Seite mit Filz bezogen. Die Winkel sind drauf und das wird das nächste Stellbrett. Das ist noch ein bisschen verzogen. Das richte ich dann gleich, wenn ich es reinschraube. Und parallel habe ich noch das andere Brett gefertigt, wo dann halt so vorne reinkommt. Hier hinten habe ich ausgespart die 2 Schrauben, die ich euch gezeigt habe gestern oder halt letztes Mal. Und hinten noch den Halter vom Canopy Camper. Das kann man jetzt genau drüber stülpen, dann sieht es kein Mensch. Von vorne habe ich einfach den Filz drüber gezogen. Dann sieht es einfach ordentlicher aus. Und die 2 Bretter werden wir jetzt gemeinsam in den Camper reinbauen. Und dann kommen wir unserem Ziel, der Küche da komplett reinzubauen, schon wieder ein Stückchen näher. Also, los geht's! Okay Freunde, ich stelle euch jetzt noch ganz kurz vor, was wir als letztes hier reingebaut haben. Weil damit wird es jetzt heute auch weitergehen, in dieser Ecke. Als nächstes werden wir dieses Frontbrett bauen, aber ich zeige euch jetzt erst ganz kurz, was wir gemacht haben. Dieses Brett haben wir reingebaut und dieses Brett hier haben wir reingebaut. Dieses. Und so sieht das Ganze jetzt dann im Prinzip schon mal aus. Das ist hier alles sehr hell heute, weil die Sonne übelst reinballert, aber ich denke mal, ihr wisst, was ich meine und ihr seht. Wir haben jetzt hier die rechte Seite und hier jetzt schon mal die vordere Seite. Hier unten ist einmal ein Fach, was verwendet werden kann, und hier oben ist noch ein Fach. Okidoki Freunde, die anderen Platten sind drin, jetzt geht's weiter. Wer meinen alten Ausbau kennt und sich noch daran erinnern kann, hier außen war so ein Fach. Das ging rein und dann oben so schräg raus. Da haben wir unsere Gaskartuschen gebunkert und unseren Chatboy-Kocher. Das war prinzipiell schon ganz gut und gut gedacht, aber schlecht umgesetzt. Weil man kann halt nur von außen dran. Das heißt, wenn es schlechtes Wetter hatte, dann musstet ihr jedes Mal raus, musstet die Klappe öffnen, musstet den Kocher reinholen. War einfach doof und nervig. Und jetzt werden wir das Ganze ändern. Wir werden dieses Mal eine komplette Ebene einziehen. Auf der Gegenseite 2 Öffnungen machen, einmal unten nur fürs Wasserfach und einmal oben für dieses Fach. Das heißt, ihr kommt von innen an die ganzen Sachen ran, wo ihr halt auch von außen rankommt. Das heißt, gerade den Chatboy, den man mal bei schlechtem Wetter innen drin nimmt, um sich einen Tee zu kochen oder morgens oder was auch immer, kommt ihr auch von innen ran und nicht nur von außen. Und das wird auch das nächste sein, was wir jetzt tun werden. Wir werden dieses Brett jetzt sägen, gucken, dass es reinpasst, anlackieren, reinbauen und da müssen wir dann auch so ein paar Ausschnitte reinmachen für den Wasserablauf, also oben vom Waschbecken und Wasserzulauf, aber das gucken wir uns dann gleich im Detail an, wenn wir das Brett angefertigt haben. Also, los geht's!
Okay Freunde, das nächste Brett ist jetzt fertig geworden und so sieht das Ganze jetzt dann wieder aus. Wir haben hier einmal die Ausfräsung oder halt die Aussparung für den Abwasserschlauch, der oben von der Spüleinheit, nee, von der, wie heißt das Viech? Waschbecken, was vom Waschbecken kommt. Und hier haben wir noch die Aussparung für das Kabel, was ursprünglich mal auf der Pritsche verlegt war, also schon von Ford selber. Das kommt dann da durch. Um das Ganze zu befestigen, einmal das Brett, haben wir wieder 4 Winkel dran geballert und um noch dieses Kabel zu befestigen, was hier durchläuft, dass es nicht einfach nur hier unten rumeiert und ich jedes Mal halb rausreiße, wenn ich mir den Abwasserkanister raushole, habe ich noch 2 Klebesockeln hingemacht, mit Schrauben fixiert, dass es auch wirklich hebt und 2 Kabelbinder durch. Und das ganze Brett werden wir jetzt einmal einbauen. Genau, also dieses Brett muss jetzt hier rein. Gute Anmerkung. So, passt, oder? Ja. Dafür müsstest du es, glaube ich, halten kommen. Mhm. Okay Freunde, und jetzt schauen wir uns das Ergebnis mal gemeinsam an. Wie eigentlich jedes Mal. Ein Brett rein und dann schauen wir es uns gemeinsam an. Also, ab in die Hütte. Da ist das Brett. Hier wie gesagt der Ausschnitt für das Wasser, den Wasserschlauch, also Abwasserschlauch. Hier hinten kommt ja das Kabel hoch für die Steckdose hier hinten. Also da sieht man gerade schlecht. Und so sieht es hier unten drin jetzt aus. Da ist im Prinzip das Kabel jetzt befestigt und kommt da hinten raus. So. Und läuft dann da hoch. Ja, und so sieht es dann aus. Wir haben jetzt im Prinzip einmal durchgängig komplett eine Ebene hier. So. Und genau. Unten kommt Abwasser rein und so weiter. Klären wir dann im anderen Video. Ja, im Prinzip gibt es eigentlich erstmal nicht mehr viel dazu zu sagen. Okay Freunde, das Ganze ist jetzt schon richtig viel, was wir gemacht haben und das ganze Video wird schon richtig lang und ich glaube, da habt ihr auch gar keinen Bock drauf, euch zu lange Videos anzugucken. Deswegen machen wir jetzt hier erstmal einen Cut rein. Wir haben die ganzen Trennfächer rein oder ganzen Trennbretter, wir haben die Zwischenböden eingezogen. Also wir haben eigentlich in diesem Video schon echt wirklich richtig viel geschafft. Dementsprechend machen wir jetzt hier einen Cut rein und im nächsten Video werden wir uns dann darum kümmern, die ganzen Ausschnitte reinzumachen für die ganzen Türen. Wir werden die Scharniere dran bauen, wir werden die Verschlüsse dran bauen, wir werden die Frontplatten dann gemeinsam einbauen und ja, vieles mehr. Dementsprechend hoffe ich auf jeden Fall, dass dir dieses Video gefallen hat. Wenn das der Fall sein sollte, würde ich mich riesig freuen, wenn du mir einen Daumen nach oben geben würdest. Und wenn du meinen Kanal noch nicht abonniert haben solltest, würde ich mich riesig freuen, wenn du mir jetzt ein Abo dalassen würdest und natürlich mich bei meinem weiteren Ausbau begleiten kannst und keine Videos mehr verpassen würdest. An alle anderen da draußen, die meinen Kanal schon abonniert haben, vielen Dank dafür. Finde ich richtig cool, dass ihr mich supportet, mir immer E-Mails schreibt, mir WhatsApp-Nachrichten schreibt oder Instagram oder was auch immer. Auf sämtlichen Wegen, wie ihr mich halt kontaktiert, feiere ich richtig, finde ich richtig cool. Vielen Dank dafür. Und wenn ihr mich supporten möchtet, dann wie gesagt Daumen nach oben geben, abonnieren nicht vergessen. Und ja, wir sind kurz vor den 1000 Abonnenten. Mal schauen. Ich würde sagen, wir machen da bestimmt ein 1000 Abonnenten-Special. Schreibt es mir gerne mal unten rein, ob ihr da Bock drauf hättet. Und wenn, schreibt mir doch gerne mal rein, worauf ihr Bock hättet. Ich habe schon so ein paar Ideen, aber nicht zu viel versprechen und nicht zu viel verraten. Dementsprechend, Freunde, nicht vergessen, Daumen nach oben, abonnieren nicht vergessen, wenn du meinen Kanal supporten möchtest. Und dann würde ich sagen, vielen Dank fürs Anschauen. Ich bin raus aus diesem Video. Wir sehen uns dann nächste Woche Sonntag. Haut rein und ciao.